Was du nun geduldet und gelitten, was du kämpfend dir erstritten, ruht mit dir. So fiel dein Los, unter deinen schönen Taten allen, bist am schönsten du gefallen, wie ein Sohn und fechtend groß. Und nun bereitet das dritte Grab. Bald werde ich meinem Sohn folgen. Und ich, der Verfasser, Christian August Wulpius, bedanke mich für die Aufmerksamkeit und die Teilnahme, die Sie dem Schicksale Rinaldinis gezeigt haben. Beklagen Sie mit mir Saladins geliebten Sohn, Selim den Siegreichen, Ferrandino den Unglücklichen, Rinaldo den Gefürchteten. Er fiel als Held. Er wird beklagt als treuester Freund. Bewahren Sie ihm ein freundliches Andenken. Gute Nacht.